Also irgendwie fallen die Festungen hier gerade wie die Fliegen. Ja, willkommen zurück bei Hyrule Warriors mit der Runia. In seinem Ostrosengarten. Hier gibt's noch einen Herzcontainer für uns. Na, die Stoßtruppen sind gerade ziemlich egal. Die machen eh nicht viel Schaden. Du. Da kommen auch schon unsere Stoßtruppen. Oh, nee, ist gar nicht gut, unser Hauptquartier. Wieso ist es richtig, ob jetzt der angreift oder was? Ja gut, die kommen langsam schon. Unglaublich, Gandalf ist bereits platt gemacht worden. Das ist irgendwie so eine Hyrule-Hauptmann. Zelda ist auch schon fast am Abkratzen. Link ist noch in seiner Festung drin und trotzdem sieht's aus, als würde man gerade verlieren. Wonach riecht eine Kiste hier? Mal gucken, wa? Oh cool, Herzcontainer, yeah man, bin noch stärker. Ja, Darunia, alles für dich. So. Aber ganz schnell da rüber. Wir drängen uns zurück. Das ist mir sowas von scheißegal. Du. So, ihr kommt klar hier? Na, ruf's mal. Hilfe ist unterwegs! Nur ein bisschen langsam! Was ist das für ein Typ hier? Dass der ein bisschen Stress macht oder was? Oh ja, der hat was dran. Okay. Geht's alles zurück, dann geht ihr mal hier weiter. Mein Hauptquartier lasse in Ruhe. Ist das kapiert? Nimm das, Zelda! Wow! Bounce away! Ja, komm nur, Prinzessin Hyrules. Komm nur, komm nur, komm nur. Mir geht nicht! Kein Problem, Mann! Ja, die hält schon was aus. Es ist noch nicht vorbei. Wo bist du überhaupt, Midna? Ich lese zwar von dir, aber sehen ist was anderes. Mann, das ist ein cooler Zaubertrick. Aber jetzt kommen sie auch alle miteinander, wa? Eigentlich brauchte ich hier mal langsam ein bisschen Hilfe. Mann, ey! Cool, Level up! Jetzt kriegt ihr wohl eins auf die Mütze von einem Level 50er Typi! So, stell sie langsam mal down. Immer noch nicht. Verdammt, ey, was hält denn die aus? Ja, schrei nicht so, muss einen anderen Typen platt machen. Diese Stärke, unglaublich. Alter, hat das viele hier. Also gleich Magic Time, Leute, wenn es irgendwie ein bisschen schneller geht. Also um die Gegner müssen wir keine Sorge machen, dass ich keine 1200 hinkriege. Habe Sachen? Nö, eher weniger. Ja, komm, jetzt reicht's aber. Ja, bin ein bisschen vorsichtiger hier. Vor allem natürlich, weil es ziemlich viele Schildtypen hat und immer relativ viel Schaden reinkloppen können. Und ich will nach Rang A haben, wenn es irgendwie geht. Toll, was vergeigt. Ja, hoi, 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 wa? Alter, das nehmen ihm noch welche. Midna, kannst du mal ein bisschen helfen? Ich hab langsam, Tageborg auch, aber auch keine Magic und so, nix mehr. Hier geht's Material aus. Na, vielleicht erwischt gleich mehrere miteinander. Nö. Alter. Friss das! Aber der muss doch ein bisschen schwächer sein als der Rest. Das gibt's doch nicht. Jetzt sind wir noch ganz 4 Herzen. Schade, obwohl natürlich 4 Herzen nicht unbedingt immer aussagekräftig ist. Wir haben schon oft genug erlebt. Also nur noch 3, dafür die 3 stärksten oder was? Mann, da bin ich noch ausgewichen. Alter, das ist das verdammte Moblins. So, jetzt kann ich mich nicht darum kümmern, ist mir gerade echt scheißegal. Muss ich noch diese beiden Gebiete da oben erobern? Ah, nicht einmal etwas, das ich offscreen machen darf, Rang A und so. Mhm. Kann zumindest schön den Special Move aufsammeln. Mächtige, feindliche, okay. Nicht gut. Habe ich hier noch Magic oder so etwas? Nö, natürlich nichts mehr. Ah, gut, das. Ja, aber so catcht ich auch alleine dort. Ja gut, sie wäre gar nicht mehr alleine. War eigentlich ja fein noch bei ihr. Verdammt, haben wir echt noch. Na, es wird echt eng. Das wird Kacke, Mann! Jetzt müssen wir zweimal so platt machen. Komm schon, komm schon! So, einer schon mal weg. Jetzt ist viel einfacher, sich um den Rest zu kümmern. Oder auch nicht. Du. Ich sehe schon kommen, wird noch einen ganz Part in Anspruch nehmen. Weil die Dinger so scheiße krass drauf sind. Ja, danke, ich mir auch Mühe. So, da war der zweite Streich. Um den kann sich eigentlich nicht mehr persönlich kümmern, wa? Eigentlich, aber sie schafft es sowieso nicht, wie man gerade sieht. Wir haben ihn gerade getroffen. Irgendjemand hat mich getroffen. Jetzt bin ich sturzbesoffen. Ne, natürlich nicht, aber war gerade ein bisschen seltsam. So, geht ja jetzt endlich mal drauf. Und gleich noch ein Level up. Coole Mission zum Trainieren, muss man mal so sagen. Nein, da kann auch einer. Wir haben den mich alleine kümmern. Tschüss, kein Bock drauf. Ah, so, komm schon. Gut, jetzt kommt er auch gleich noch. Also ganz ehrlich, Midna hält ja nichts aus. Dann helfe ich hier halt nochmal. So, der Rest schafft es aber hoffentlich alleine. Eben nach links oben war jetzt und muss schon wieder hin. Ach Mensch, das Kind, ey. Das zieht sich ein bisschen, wa? Hätte mal nicht gedacht, dass die Mission echt so kacke schwer ist. Also schwer, ja, ist natürlich, wie gesagt, gut für Darunia zu trainieren, das zwar schon, aber ist ein bisschen langwierig. Ja, komm gleich, Midna, komm gleich. Ist doch nur ein Typ jetzt noch. Kann wohl kaum so viel Schaden machen. So, hätten wir den auch gleich. Nachher kann ich rechts unter und dort mal nach dem rechten sehen, wa? Also da rüber, also, leider keine Magic dabei, aber gut, muss auch ohne gehen. Dreimal Special. Dürfte eigentlich auch reichen mit den Fetten. Oh, hier haben wir noch welchen. Der ist kein Magic. Wow! Geht vielleicht jetzt ein bisschen schneller, vor allem, wie bereits erwähnt, von wegen des Hauptquartier und so. Oh, Hauptquartier geht scheiße! Was macht Midna schon wieder? Das ist aber ein schwächeres Exemplar. Trotzdem da viel zu viel Schaden reingekloppt, dankeschön. Also den Rest kriegst du oft selber hin, Midna. Okay, das Wichtigste hätten wir soweit. Jetzt gehe ich mal, wie gesagt, rechts runter und dann halt direkt zu Link. Das wird natürlich eine Heidenfreude werden. Haha, Link platt machen. Hm. Gut, Zelda ging einigermaßen noch. Ganondorf war vor allem ein bisschen kacke. Wir haben die anderen selber platt gekriegt. So schätze ich mal, dass ich damit Link auch irgendwie klarkomme. Also, wer macht hier schon noch Stress? Und damit ist endlich mal geschafft. Wir können hoch zu Link. Also jetzt zeige ich noch, sicher grandios. Ah, verdammt, wir werden nie wieder Rang A geben. Niemals im Leben Rang A. Willst du das unterhalb? Da musst du ja echt krass draußen, wenn du unter 15 Minuten alles schaffen willst. Könnte wohl recht bei Fei sein und so. Hm, dann könnte es vielleicht aufgehen. Was macht der jetzt? Ja Mann, was geht ab? Ich hämmer die ganze Nacht, die ganze Nacht. Also es muss irgendwie möglich sein, dass man entweder halt die Schienenmobilien schneller platt machen kann oder aber, dass gar nicht so weit kommt. Direkt erst links rüber war und dann runter und die ganzen Festungen übernehmen. Wäre noch klüger gewesen, war. Vor allem vorauslegen, mach dich bereit! Ja, Box kann dir auch nicht mehr helfen. Oh. Gut, hat geblockt von dem her. Wir kennen Ding, von dem er auch ziemlich gut reagieren wird. Also Link, versuch's mal. Hatte gar nichts. Hab ich noch ein bisschen Magic? Magic! Magic? Nö, keine Magic. Verdammt! Link, machst du mal was? Komm jetzt ich wieder mal. Natürlich sehr schnell mit zuschlagen. Aber es gibt niemals Rang A. Nein, ich kann mir vorstellen, dass der Hund ein höheres Level braucht dafür. Level 50 ist eigentlich ein gutes Level dafür. Weil, wie gesagt, es geht ja darum, seine dritte Waffe freizuschalten. So, jetzt reicht's mir langsam den. Komm her. Machen wir's halt so. Alter, zieht trotzdem so wenig ab. Wie bei Ganondorf. Also dann Glück, Link. Mächtig meine Turbonen entsendet. Was sind bereits übernommen, die Festungen? Was soll denn das? Nee. Also entweder muss ich echt bis bei Link bin bereits bei Minute 10 sein oder aber ein viel höheres Level. Jetzt relativ schnell die Special-Leiste voll. Aber Link da schnell besiegen innerhalb von einer Minute? Ne, nie im Leben. So, mal schauen, geht die ganze Leiste auf einmal platt. Jo! Dann dürfte sie vielleicht sogar noch reichen, wenn ich es so mache. Oh verdammt, ah, es ist da unten ein bisschen verzögert. Also wir waren noch aktiv. Okay, darf wird trotzdem nicht reichen. Nee, nicht ganz. Link ist zäh. Wie ein alter Turnschuh, muss man zugeben. Nochmal einen ganzen kompletten Durchgang, ey. Aber man sieht, er ist relativ klar zu besiegen. Kann er ruhig mal ein bisschen auf Defense gehen, blocken. Er muss seinen Special raushauen. Oder Kombinationsmove, wie auch immer. Sonst kommt er gar nicht um unsere Verteidigung rum. Das meint auch der Krumm. Oh verdammt, da war es vorbei gewesen. Wow. Hui, hui. Ja, komm, Link. Oh, wo kommt der Besuch her? Sein Kumpel ist mir gerade schnauzegal. Oh, ein Gold-Item, cool. Das mit der Schlacht stand schon fest, was überhaupt angefangen hat. Bin ich ein bisschen anderer Meinung. Also, ja. Zeit und Anzahl Herzen war. Keine Zeit, das ist ein ganz, ganz heikler Knackpunkt. Link, da brauchst du ein paar Minuten, bis du halt die ganze Leiste unten hast. Ja, tanze, du freust dich. Ich mich dafür weniger, denn die Mission war kacke, Mann. Sie war so richtig kacke, Mann. Naja, kacke, na. Da ein bisschen übertrieben war. Jetzt halt komplett anders angehen müssen. Okay, Schaden Gegner, Kampfdauer halt, ja, unter 15 Minuten trotz allem. Das ist ein bisschen schwierig. Oh, eine versiegelte Waffe sogar noch. Die auch wieder 25.000 versiegelt, na, ganz toll. Ja, und ganz, ganz viele Materialien. Oh, kommt noch ein bisschen farmen hier. Aber leider, leider, leider die Waffe nicht. Ich muss aber mal Offscreen machen. Aber Offscreen, ja, wir haben nicht mehr so viel Zeit. Das ist theoretisch heute 5 Minuten, wie gewöhnlich auch. Aber die Frage natürlich, was kann ich überhaupt noch alles machen? Und zwar hier noch irgendwas mit Entscheidungsschlacht, Ocarina of Time. Wie lange dauert die denn? Mal ganz kurz gucken, wie groß die Karte ist. Wenn es nur schnell geht, dann dürfte es ja kein Problem sein. Mal ganz kurz, muss ich ja gucken. Das dürfte so die Mission hier sein. Nur gerade die falsche. Die hier. Aber seltsamerweise in der Lösung keine Karte, also könnte es relativ schnell gehen. Aber zuerst mal ganz kurz gucken. Wie gesagt, Midna, was hat's noch so intus? Medaillen und so, gibt nicht mehr viel, wa? Eigentlich dürfte jetzt eigentlich Ganondorf was haben, oder? Bitte auch nix? Link Schal und so? Ja, Link wie üblich, aber das ist ein anderes Thema. In der Uni noch mit Agnetas Call, das essen wir auch schon bereits, sonst aber nix. Interessant. Tja, dann würde man sagen, los geht's hier mit dem Hintner, wa? Ah, so falsch. Natürlich die stärkste, die sie drauf hat, das wäre dann wohl doch die vorhin gezeigte, war, weil die hat immerhin Finsternis-Materialbonus, das erfahren aber gar keinen. Nö. Die Soul-Fessel für Midna, tja. Ich habe in der Lösung keine Karte davon. Heißt eigentlich, dass eine sein dürfte von wegen, ja, schnell durchmarschieren. Bitte was? Ach du Scheibenkleister. Wieso sind hier in der Lösung keine Dinge abgebildet, keine Karte? Ich muss ganz hier wieder 1200 Gegner platt machen und so. Na, jetzt mal schauen, Leute, wie schnell es überhaupt geht. Und dann haben wir Glück und es ist relativ schnell vorbei, das Ganze. Zumindest was den normalen Typen betrifft, geht's wirklich schnell. Was? Die Hühner was angefangen? Soll dann eine Hühner platt machen, aber sonst geht's auch noch gut, wa? Tja, Chicken Fight, wenn Hühner fighten. Jeder kennt, wenn Hühner rennen, aber es ist natürlich was anderes. Boah, das ist also so eine Midnas Attacke. Muss ja nicht groß durchhalten. Die mache ich auch so platt. Gut, so zwei ja weniger. Jetzt haben wir natürlich noch ein bisschen Magic intus. Jemand, Herzteil für Midna. Ich seh nichts mehr, ich seh nichts mehr. Verdammt. Falsche Stelle. Nehmen wir wieder noch oder was? Nö, sein Huhn ist bereits down. Voll in die Fresse, ey. Tja, sieht eigentlich nach Mission aus, die wir relativ schnell knacken dürften, oder? Kein Item, nix. Ja, schade drum. Tja, und das ist natürlich für uns, dass wir diese Mission wohl auch erst im nächsten Part zu Ende kriegen. Sagen wir, bin ich gerade oder sieht mir das Maske ein bisschen anders aus? Ein bisschen glänzender als sonst. Palast ist offen. Naja, okay. Wir warten hier noch alles. Oh, du kommst gerade recht. Ich brauche sowieso noch ein paar Handschuhe von dir. Und zwar für links letzte, sag ich mal, Offensivmedaille, wa? Der wäre auch schon down. Sehr gut, die ganze Front hier ist bereits erledigt. Jo, komme ich ja dummerweise nicht. Hat sie noch ein Item vorhin gesehen? Jo. Na gut, dann würde man sagen, das war's für heute hier bei Hyrule Warriors nochmal mit Midna, die ziemlich gut im Aufräumen ist. Ich hoffe, es bleibt so. Natürlich, dass wir relativ wenig Schaden noch kassieren und halt auch noch viel austeilen mögen. Sieht dann ganz gut aus. Dann hat auch eine Schwachpunktanzeige. Interessant. Spüre meine Schattenmagie! Schmeckt ihm nicht ganz so gut, wie man mir das vielleicht gehofft hatte, aber was soll's? Schau, der Quatsch. In your face! Ja, mit diesen Abschlussworten, bis zum nächsten Part, Leute. Tschüss!